So, herzlich willkommen zu unserem Auflösungsvideo vom 100 Abonnenten Gewinnspiel. Oh. Es haben genau vier Leute mitgemacht. Ist natürlich nicht so viel, das heißt, jeder von denen bekommt einen Preis. Ist eigentlich auch gut für euch. Ja, da haben wir so ein Hütli gebaut, also das habe ich gebaut. Es hat da vier Hebel, wo nachher der Stufe 3 nachdrückt. Hinter dem Haus. Der Reihe nach? Ja, nein, einfach irgendwie eben. Da hinten dran seht ihr die Namen von denen, die mitgemacht haben. Ich habe sie noch nicht gesehen. Ja, eben, und dann Fackeln. Er weiß nicht, welcher Schalter zu welchem Namen gehört. Und er drückt sie nachher einfach der Reihe nach. Und der erste, der aufleuchtet, ist der vierte Preis, der zweite ist der dritte ist der zweite und der letzte ist der erste. So. Ja, etwa. Also, in dem Fall, jetzt der vierte Preis war 25% Valve Gutschein, oder? Ja. Genau, also drückst mal einen. Und der 25% Valve Gutschein hat der Pong 6696 gewonnen. Ich mache jetzt da noch schnell ein Schild. Vierter Platz. Okay. Und jetzt ist 25%. 33% Paradox habe ich gemacht. Ah, genau. 33% Paradox bekommt der Drache 141. So, dann 33% Valve wieder. Hä? Du hast den Pong ausgeschaltet. So, den nehmen wir dann. Also, in dem Fall, der Maikers 1996 hat 33% Valve-Gutschein gewonnen. Und das dann ist falsch. Und wer hat jetzt den ersten Preis gewonnen? Schwer zum Erraten. Der Braggerswert 45. Jetzt möchte ich auch mal sehen, wie es da hinten aussieht. Nein, das ist scheiße. Machen wir so. Yay. Okay, das wäre eigentlich unsere Verlosung gewesen. Danke für die vielen Teilnahmen. Ja, extrem viele Teilnahmen sind es gewesen. Jetzt, ihr solltet, also wir nehmen nicht selber Kontakt mit euch auf, ihr müsst uns ein PN schreiben, dass ihr es gesehen habt. Fuck. Und euch einen Steam-Namen uns schicken, damit wir nachher euch könnt anfragen und euch geben. Also uns eine Nachricht schreiben, dass ihr gewonnen habt und dass ihr wollt, dass wir euch den Preis geben. Der Drache 141, der Braggerswert 45, der Pong 6696 und der Mikers 1996. Wer uns nichts schreibt, der bekommt es einfach nicht. So einfach ist das. Wo bist du jetzt hier? Da. Hinter dir. Hallo da. Oh. Was? Oh. Also, ich würde sagen, das war's. Genau. Und tschüss. Tschüss.